Wir sagen euch herzlich willkommen. Willkommen zu unserem lebendigen Advent. Wir wollen euch Gelegenheit geben, euch ein wenig einzustimmen. Einzustimmen auf Weihnachten. Es ist schön, dass ihr hier seid. Auf unserem Kanal beim lebendigen Advent. Genießt es. Habt eine besinnliche Zeit. Herr, du bist die Hoffnung, wo Leben verdorrt. Auf steinigem Grund wachse in mir. Sei keimender Same, sei sicherer Ort. Treib Knospen und blühe in mir. Und ein neuer Morgen bricht auf dieser Erde an. In einem neuen Tag blühe in mir. Halte mich geborgen, fest in deiner starken Hand. Und segne mich und deine zerbricht. In kalter Zeit atme in mir. Sei zündender Funke, sei wärmendes Licht, sei Flamme und brenne in mir. Und ein neuer Morgen bricht auf dieser Erde an. In einem neuen Tag brenne in mir. Halte mich geborgen, starken Hand, und segne mich und deine Erde. Herr, du bist die Freude, wo Lachen erstickt. In dunkler Welt lebe in mir. Sei froher Gedanke, sei tröstender Blick, sei Stimme und singe in mir. Und ein neuer Morgen bricht auf dieser Erde an. In einem neuen Tag singe in mir. Halte mich geborgen, fest in deiner starken Hand. Und segne mich und deine Erde. Ich zünde ein Licht an, damit es in unserer Mitte leuchtet. Es ist ein Zeichen für das Licht, das mit Jesus Christus in die dunkle Welt gekommen ist. Lasst uns das Licht weitergeben, damit für viele Menschen sichtbar wird: Gott kommt. Das Volk, das im Finstern wandelt, sieht ein großes Licht. Und über denen, die da wohnen im finstern Lande, scheint es hell. Du, Gott, wächst lauten Jubel. Du machst groß die Freude. Vor dir wird man sich freuen. Change.
the feel, you're on solid ground. For a spell or two, no one seems forlorn. This comes to pass when a child is born. And all of this happens because the world is waiting. Waiting for one child. Black, white, yellow, no one knows. But the child will grow up and turn tears to laughter, hate to love, war to peace, and everyone to everyone's neighbor. Misery and suffering will be forgotten forever. Birgit Mattausch, Geduldsfaden. Jetzt ist es wieder passiert. Dabei habe ich so aufgepasst. Echt. Ich war ganz vorsichtig. Ich habe mir erstmal Tee gemacht. Den guten, beruhigenden. Mit Johanniskraut. Ich habe geatmet. Einen Schluck getrunken. Dann habe ich die Brille aufgesetzt. Nadel und Faden genommen. Eingefädelt. Ich hab's fast auf Anhieb hingekriegt. Diesen ganz feinen Faden durch dieses winzige Öhr gefädelt. Ich hab einen Knoten in den Faden gemacht, die Nadel durch den Stoff gesteckt, gezogen. Der Faden war wie eine Linie in der Luft, dann eine immer kleiner werdende Schlaufe, dann ein winziger Strich auf dem Stoff und dann ist es passiert. Wahrscheinlich habe ich ein bisschen zu stark gezogen, war ein wenig zu schnell, zu ruppig, zu unentspannt. Jedenfalls, mir ist der Geduldsfaden gerissen, wie so oft. Ich lese in der Bibel, Gott kommt. Er wird seine Herde weiden wie ein Hirte. Er wird die Lämmer in seinen Arm sammeln und im Bausch seines Gewandes tragen und die Mutterschafe führen. Und der Gott der Geduld nimmt den Faden und fädelt ihn durchs Nadelöhr. Es ist nicht mein Faden, sondern seiner. Zum Glück, der reißt nicht. Der Gott der Geduld macht einen Knoten rein. Und dann beginnt er zu nähen, ganz langsam und von Hand. Der Faden ist wie eine Linie in der Luft. Dann eine immer kleiner werdende Schlaufe, dann ein winziger goldener Strich. Linie, Schlaufe, Strich. Linie, Schlaufe, Strich. Linie, Schlaufe, Strich. Und ich denke, es müsste doch schneller gehen, weil es so viel Kaputtes gibt, so vieles zum Zusammennähen. Aber der Gott der Geduld näht und näht. Er näht diese zerrissene Welt zusammen, Stich für Stich. Näht hin und her zwischen all den Leuten, die es schwer mit sich und miteinander haben. Näht mein Herz zusammen, meine Liebe und mein sehr ramponiertes Vertrauen. Und deines auch. Das dauert. Er macht Sch. Sagt, jetzt ist jetzt, schau. Der Gott der Geduld hat das Unfertige lieb, das Müde, die anstrengenden Leute und unser aller nicht genug. Ich schau nur zu. Und fast ist es so, je weniger ich tue, je weniger ich kann,
desto mehr tut Gott. Linie, Schlaufe, Strich. Linie, Schlaufe, Strich. Linie, Schlaufe, Strich. Und so weiter und so weiter und atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist, durchdringe uns. Komm, du Geist, kehr bei uns ein. Komm, du Geist, belebe uns. Wir ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns. Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist der Heiligkeit. Komm, du Geist der Wahrheit. Komm, du Geist der Liebe. Wir ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist. Brenne in uns, Heiliger Geist. Wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Komm, du Geist, mach du uns eins. Komm, du Geist, erfülle uns. Komm, du Geist, und schaff uns neu. Wir ersehnen dich. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns. Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes, komm. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute, und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne euch im Advent. Er schenke eurer Seele Ruhe, um sich auf ihn auszurichten. Er lasse den Tau des Himmels auf euch herabkommen, damit sich euer müder Glaube erfrische. Er schenke euch die Geduld für sein Kommen, auf das ihr sehen werdet, wer er ist. Immanuel, Gott mit uns. So segne euch und behüte euch der dreieinige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.